사도행전 8장 26절에서 40절까지 말씀입니다. Apostelgeschichte Kapitel 8 von Vers 26 bis 40. Ein Engel des Herrn forderte Philippus auf, gehen Richtung Süden, und zwar auf die einsame Straße, die von Jerusalem nach Gaza führt. Philippus machte sich sofort auf den Weg. Zur selben Zeit war auf dieser Straße auch ein Mann aus Äthiopien mit seinem Wagen unterwegs. Er war ein Hofbeamter der Königin von Äthiopien, die den Titel Kandake führte und verwaltete ihr Vermögen. Eben kehrte er von Jerusalem zurück, wo er als Pilger im Tempel Gott angebetet hatte. Während der Fahrt las er im Buch des Propheten Jesaja. Da sprach der Heilige Geist zu Philippus: Geh zu diesem Wagen und bleib in seiner Nähe. Philippus lief hin und hörte, dass der Mann laut aus dem Buch Jesaja las. Er fragte den Äthiopier: Verstehst du eigentlich, was du da liest? Nein, erwiderte der Mann. Wie soll ich das denn verstehen, wenn es mir niemand erklärt? Er bat Philippus einzusteigen und sich neben ihn zu setzen. Gerade hatte er die Sätze gelesen: Wie ein Schaf, das geschlachtet werden soll, hat man ihn abgeführt, und wie ein Lamm, das sich nicht wehrt, wenn es geschoren wird, hat er alles widerspruchslos ertragen. Er wurde gedemütigt, nicht einmal ein gerechtes Urteil war er seinen Peinigern wert. Niemand glaubte, dass er noch eine Zukunft haben würde. Denn Mann hat sein Leben auf dieser Erde vernichtet. Der Äthiopier fragte Philippus: Von wem spricht der Prophet? Von sich selbst oder von einem anderen? Da begann Philippus, ihm die rettende Botschaft von Jesus anhand dieses Prophetenwortes zu erklären. Als sie bald darauf an einer Wasserstelle vorüberfuhren, sagte der äthiopische Hofbeamte: Dort ist Wasser. Spricht etwas dagegen, dass ich jetzt gleich getauft werde? Er ließ den Wagen halten. Gemeinsam stiegen sie ins Wasser und Philippus taufte ihn. Nachdem sie aus dem Wasser gestiegen waren, erdrückte der Geist des Herrn den Philippus. Der Äthiopier sah ihn nicht mehr, aber er reiste mit frohem Herzen weiter. Philippus wurde danach in Aschdod gesehen. Von dort aus zog er von Stadt zu Stadt und predigte überall die rettende Botschaft von Jesus, selbst im entfernten Caesarea. 예, 여러분들이 다 한국 비전 여행을 같이 갈 수 있으면 좋은데 사정이 있어서 여러분들 다 못 가니까 좀 아쉬워요. Ja, liebe Brüder und Schwestern, es wäre natürlich richtig cool, wenn alle mitkommen könnten, aber manche können nicht und das tut mir wirklich im Herzen sehr weh. 그래도 이렇게 참여해서 같이 연습을 해줘서 너무 고마워요. Dennoch, die Leute, die nicht mitfliegen, sind heute gekommen und haben zusammen mit uns geprobt und dafür bin ich sehr dankbar. 빅토아가 항상 갔는데 못 가서 좀 Victor war 아쉽네요. jedes Mal dabei und ja, ist echt schade, ne? 근데 원래 빅토아하고 이슬이하고 아주 중요한 일이 있어서 Aber zwischen Okay. Victor und Isel passiert etwas Großartiges. Deswegen können sie nicht. 예, 이번 비전 여행도 참 기대가 많이 돼요. Ja, ich bin sehr glücklich und fröhlich, diese Visionsreise mit euch machen zu dürfen. 하나님께서 우리를 위해서 여러 가지 놀라운 은혜를 준비하셨을 줄로 믿습니다. Gott hat bereits viele gute Dinge für uns vorbereitet. 우리 한국에서 한번 멋진 추억을 만들어 봅시다. Lass uns eine wunderschöne Erinnerung in Korea sammeln. 아멘. Amen. 예. 여러분들은 한국 비전 여행을 통해서 어떤 것을 기대하십니까? Was erwarten Sie von der Visionsreise nach Südkorea? 아마 참여하는 여러분들 각자의 어떤 목적이나 기대나 소망이 있을 거예요. Wir alle haben unsere eigenen Erwartungen, unsere eigenen Ziele und Hoffnungen. 근데 우리가 가장 중요하게 생각해야 될 게 있습니다. Aber was ist das Allerwichtigste bei dieser Visionsreise? 그거는 우리의 소망이나 우리의 비전이나 우리의 바람이 아닙니다. Das sind nicht unsere Wünsche, unsere Hoffnungen, unsere Ziele. 우리의 비전 여행을 통해서 주님의 소망, 주님의 비전, 주님이 원하시는 목적이 이루어져야 된다는 겁니다. Sondern die Wünsche unseres Herrn, die Hoffnungen unseres Herrn und die Ziele unseres Herrn müssen erfolgt werden. 왜냐하면 그걸 위해서 주님께서 우리에게 비전 여행을 허락해 주셨기 때문입니다. Weshalb ist das so? Weil Gott uns diese Visionsreise genau aus diesen Gründen erlaubt hat. 주님께서 우리 비전 여행을 통해서 원하시는 어떤 목적, 비전이 뭐겠습니까? Was sind wohl die bestimmten Ziele und Visionen Gottes für uns?
오늘 이 본문을 보면은요, 빌립을 통해서 에디오피아 내시에게 예수 그리스도의 복음이 증거되었습니다. In der heutigen Bibelstelle steht geschrieben, dass durch Philippus das Evangelium weitergebracht wurde. 이 내시가 예수 그리스도를 구주로 영접하고 구원받아서 하나님의 자녀가 되었어요. Durch Philippus wurden Menschen gerettet und sie wurden zu Christen. 죄인이던 그가 죄와 죽음에서 구원받으니까 막 기쁨이 넘쳤다고 그랬어요. Ein Sünder wurde gerettet und er war voller Freude. 저는 예수님을 믿고 구원받은 것에 대해서 항상 감사하고 있어요. Ich bin immer dankbar, dass ich von Jesus gerettet wurde. 그래서 이 에디오피아 내시가 예수님을 믿고 구원받아가지고 그 기뻐하는 것을 저는 이해할 수가 있어요. Und ich kann diesen Mann verstehen, wie er sich freute. 그의 삶에 얼마나 행복이 넘치고 기쁨이 넘치고 소망이 넘쳤을까? 저는 이해할 수 있어요. Wie sehr war er wohl mit Freude und mit Glückseligkeit in seinem Leben gefüllt. 이 내시는요, 에디오피아의 재무장관격에 해당하는 큰 권세를 가진 사람이었습니다. Er war wirklich ein großer Mann gewesen in seinem Lande. 교부 이레니우스라는 분을 아시죠? Ich weiß nicht, ob Sie alle Irenaeus, einen Kirchenvater kennen, diesen Kirchenvater kennen. 이분은 이렇게 얘기를 했습니다. Er sagte mal dies. 내시는 자기 고국으로 돌아가서 주의 복음을 전했고 마침내 에디오피아의 여왕까지 믿게 했다. 이렇게 얘기를 했어요. Er kam in sein Heimatland zurück und verkündigte das Evangelium. Und er sorgte sogar dafür, dass die Königin von Äthiopien christlich wurde. 그러면 우리가 무엇을 할 수 있습니까? Was können wir daraus erkennen? 이 내시는 예수님을 믿고 자기 조국으로 돌아가가지고 자기 그 궁중에 있는 사람들에게 복음을 전했다는 걸 알 수가 있어요. Er selbst wurde zunächst Christ und er kam in sein Heimatland zurück und er verkündigte das Evangelium. 그리고 기회가 되는 대로 이 에디오피아 백성들에게도 복음을 전했다는 걸 알 수가 Und jedes 있습니다. Mal, wenn er eine Gelegenheit hatte, sendete er das Wort Gottes. 이 에디오피아 내시를 통해서 그 나라에 많은 교회가 세워져서 영혼들이 구원받았을 줄로 믿습니다. Und durch diesen Mann wurden auch viele Kirchen errichtet und viele Menschen wurden gerettet. 여러분, 만약에 그가 복음을 듣지 못하고 예수님을 믿지 못했다면 어떻게 됐겠습니까? Wenn er das Evangelium nicht empfangen hätte und wenn er nicht evangelisiert hätte, was wäre dann wohl geschehen? 그는 권력의 노예로 살다가 결국은 심판받았을 것입니다. Dann wäre er nur ein Sklave seiner Macht, seiner Autorität geworden. 그것뿐만 아니라 그를 통해서 많은 영혼들이 구원받지 못했을 것입니다. Und viele Menschen hätten niemals die Rettung finden können. 이런 거를 생각해 보면 주님께서 빌립을 통해서 이루어 가신 그 하나님의 선교가 얼마나 귀하고 얼마나 멋지고 얼마나 아름답습니까? Wenn wir all dies erkennen, dann wissen wir, wie schön und wie wundervoll Gott durch den Menschen wirkt und was für eine große Tat das ist. 여러분, 예수님은 우리를 하나님의 선교에 쓰시기를 원하시는 줄 믿습니다. Jesus möchte uns für die Weltmission gebrauchen. 그것이 우리를 향한 예수님의 간절한 소망인 줄로 믿습니다. Das ist seine größte Hoffnung für uns. 그것이 주님이 우리를 향한 비전인 줄로 믿습니다. Das ist die Vision Gottes. 그러므로 우리는 하나님의 선교에 우리 비전 여행에 초점을 맞춰야 됩니다. Daher muss unser Fokus auch bei dieser Visionsreise natürlich auf die Weltmission liegen. 하나님의 선교에 쓰임 받는 것이 우리 비전 여행의 목적이 되어야 됩니다. Unser größtes Ziel muss natürlich die Vision Jesu Christi sein. 우리를 통해서 하나님의 나라가 확장되어야 됩니다. Durch uns muss das Gottesreich vergrößert werden.
우리를 통해서 우리의 비전 여행을 통해서 죽어가는 영혼들이 구원받는 사건이 일어나야 됩니다. Durch uns müssen die vertrockneten Seelen Jesus kennenlernen. 여러분, 우리의 비전 여행이 하나님의 선교를 위한 동력자들을 세우는 데 쓰임 받읍시다. Und vor allem muss unsere Visionsreise dazu dienen, dass wir uns vernetzen und uns weiterbilden. 우리가 비전 여행을 통해서 선교에 도전을 받기를 원합니다. Lasst uns wirklich durch diese Visionsreise herausgefordert werden, im Glauben. 특별히 올해 우리는 엘리자베스 셰핑이 사역했던 그 도시를 가려고 합니다. Ganz besonders möchten wir die Stadt Gwangju besuchen, wo Elisabeth Schöpping, eine Frau aus Wiesbaden, als Missionarin gedient hat. 그녀는 이 비스바덴에서 태어났어요. Sie ist hier in Wiesbaden geboren 어머니를 따라 미국으로 갔습니다. und sie ist mit ihrer Mutter nach Amerika geflogen. 거기서 간호사가 됐어요. Und dort wurde sie eine Krankenschwester. 그리고 사람들에게 알려지지도 않았던 그 조그만한 나라 대한민국에 와가지고 자기 일생을 처녀로서 바쳤어요. Und sie kam dann nach Südkorea, ein Land, was damals überhaupt nicht bekannt war, und hat ihr Leben aufs Spiel gesetzt. 저는 이걸 생각하면 막 감동이 돼요. Wenn ich diese Geschichte immer wieder lese, dann werde ich so gerührt. 여러분, 우리가 그런 거를 통해서 선교에 대한 도전을 받기를 원합니다. Lasst uns wirklich herausgefordert werden in unserem Leben. 그래서 우리의 가정과 우리가 살고 있는 이 도시를 복음하는 데 우리가 쓰임 받기를 원합니다. Lasst uns wirklich aus unserer Gemütlichkeit rauskommen und für unsere Stadt, für unser Land und für die ganze Welt gebraucht werden. 우리가 이 독일과 유럽을 재복음하는 데 쓰임 받읍시다. Lasst uns wirklich Deutschland und Europa erneut erwecken. 아멘. 여러분들은 할 수 있습니다. Wir können es. 아멘. 여러분, 사람들이 예수님을 믿고 구원받아서 하나님의 자녀로 살게 하는 일은 너무나도 소중한 일입니다. Liebe Brüder und Schwestern, dass die Menschen gerettet werden durch den Namen Jesus Christus und als Christ leben, das ist so wertvoll. 사람들이 참 하나님을 알지 못하면은 우상을 섬기게 됩니다. Wenn die Menschen den wahren Gott nicht erkennen, dann werden wir automatisch den Götzen. 저희 가정도 우상을 섬겼어요. Meine Familie war genauso. 자신의 욕망을 만족시키기 위해서 살게 됩니다. Für die eigenen Begierden leben die Menschen. 권력과 물질과 지식을 위해서 살게 됩니다. Für Macht, für Macht und der Mensch lebt dann nur für die Macht und für das Geld und für die eigene Habsucht. 예, 그레고는 우리한테 웃음을 선물해요. Gregor schenkt uns immer wieder ein Lächeln. 고마워요, 그레고. Vielen Dank, Gregor. 그래서 여러분 심판받아서 지옥 가게 됩니다. 하나님을 알지 못하면. Und wenn man Gott nicht kennt, dann werden wir verurteilt und wir kommen in die Hölle. 하나님의 은혜가 우리 가정에 임했을 때 우리 부모님과 저희 가족들이 받은 은혜가 얼마나 큰가 몰라요, 여러분. Nur wenn die Gnade Gottes über uns ist, erkennen wir Gott und seine Gnade ist so unglaublich groß. 그 은혜가 너무 많아가지고 간증하기도 어려워요. Und seine Gnade ist so vielfältig und so groß und so viel, dass man nicht über die ganzen einzelnen Gnaden erzählen kann. 제가 받은 은혜가 너무 많아요. Meine Zeugnisse sind so viele. 제 아내가 받은 은혜가 너무 많아요. Auch genauso bei meiner Frau. 우리 두 아들이 받은 은혜가 너무 Bei 많아요. meinen 2 Söhnen genauso. 예수님을 믿었기 때문에 그래요. Weil wir an Jesus Christus glauben. 바울이 전한 복음이 이 유럽 대륙으로 전해지지 않았습니까? Paulus hat evangelisiert und dieses Evangelium kam nach Europa. 2000년 기독교 역사 동안에 이 유럽이 받은 은혜가 얼마나 많습니까, 여러분? In den 2000 Jahren, nachdem Jesus in den Himmel hinaufstieg, wie viel Gnade hat dieses Kontinent erhalten?
저는 한국 사람으로서 이 독일에 대해서 정말 감사하고 있어요. Ich als Koreaner bin sehr dankbar gegenüber Deutschland. 누구 때문에? Wegen wen? 루터 형님 때문에. Wegen meinem großen Bruder Martin Luther. 여러분, 루터 때문에 제가 이렇게 예수 믿게 된 거예요. Durch Martin Luther bin ich Christ geworden. 저는 한국 분들에게도 얘기를 해요. Ich sage das auch immer wieder den Koreanern. 우리가 독일에 대해서 감사해야 된다고. Wir müssen Deutschland dankbar sein. 루터 형님 때문에. Für unseren großen Bruder Martin Luther. Wir müssen dankbar sein. 아, 우리 정말 감사해야 돼요. Wir müssen wirklich dankbar sein. 예. 자, 여러분, 그런 것들을 우리가 생각하면은 하나님의 선교에 쓰임 받는다는 것은 정말 우리가 생명을 걸어야 될 멋진 일이에요. Wenn wir über all diese Dinge nachdenken, dann müssen wir wirklich wahrhaftig erkennen, dass wir unser Leben aufs Spiel setzen müssen für das Evangelium und dass das wirklich eine großartige Tat ist. 사랑하는 청년 여러분, 우리가 하나님의 선교를 위해서 하나가 되어서 비전 여행합시다. Liebe Jugendliche, lasst uns für die Mission Gottes eins werden und diese Visionsreise auch tätigen. 그래서 우리가 비전 여행을 통해서 그냥 즐기는 것이 아니라 하나님의 선교에 쓰임 받읍시다. Damit wir nicht nur die Zeit dort genießen, sondern auch für die Vision Gottes gebraucht werden können. 여러분, 우리의 비전 여행의 가장 중요한 목적을 하나님의 선교에 둘 수 있죠? Wir alle können unseren Fokus auf Gott legen. 아멘. Richtig? 거기에 두실 거죠? Das werden wir alle tun. Richtig? 아멘. 우리가 그 목적을 가지고 비전 여행을 할 때 하나님께서 여러분들의 소원도 이루어 주실 것입니다. Wenn wir unsere Ziele auf Gott legen, dann wird er auch unsere Wünsche erfüllen. 우리가 거기에 목적을 두고 비전 여행을 할 때 하나님께서 우리가 기대하지 않았던 놀라운 은혜도 주실 겁니다. Wenn wir uns nur auf Gott fokussieren, dann wird er uns all die restlichen Dinge, die wir in unserem Leben brauchen, geben und füllen. 이제 우리가 빌립이 하나님의 선교에 쓰임 받을 수 있었던 원인이 무엇인지를 생각해 봅시다. Lasst uns nun gemeinsam nachdenken, was die Gründe waren, weshalb Philippus evangelisieren konnte. 그가 어떻게 하나님의 선교에 엄청난 하나님의 선교에 쓰임 받을 수 있었습니까? Wie konnte er von Gott gebraucht werden für das Evangelium? 첫 번째 원인은 그가 주의 말씀에 순종했기 때문입니다. Der erste Grund lautet, weil er Gott gehorcht hat. 26절을 보십시오. Vers 26. 주의 사자가 빌립에게 말하여 이르되 일어나서 남쪽으로 향하여 예루살렘에서 가사로 내려가는 길까지 가라 하니 그 길은 광야라. 주의 사자가 빌립에게 말했다고 했습니다. Im Vers 26 steht geschrieben, aber der Engel des Herrn redete zu Philippus und sprach, stehe auf und gehe gegen Mittag auf die Straße, die von Jerusalem geht, hinab gen Gaza, die da wüst ist. 하나님은 천사를 보내서 빌립에게 할 일을 지시하셨습니다. Gott hat seinen Engel zu Philippus geschickt und dieser Engel sprach zu Philippus. 우리 하나님은 오늘도 말씀을 통해서 우리를 인도하시는 줄 믿습니다. Auch heute führt unser Gott uns durch sein Wort. 오늘도 하나님은 천사를 통해서 우리에게 말씀하실 수 있습니다. Auch heute kann Gott durch seine Engel zu uns sprechen. 믿습니까? Glauben Sie daran? 아멘. 여러분, 우리도 천사의 음성을 한번 들어봅시다. Lasst uns auch die Stimme eines Engels hören. 우리가 못 들을 이유가 있습니까? Gibt es einen Grund, weshalb wir die Stimme eines Engels nicht hören können? 우리도 들을 수 있죠. Auch wir können sie hören. 우리 좀 사모해 봅시다. Lasst uns wirklich sehnsüchtig danach bitten. 천사의 음성을 들려 듣게 하여 주시옵소서. O Gott, schenke mir die Stimme eines Engels. 여러분, 우리가 성경에 나오는 이런 것들은요, 우리 한번 도전해 봅시다. Diese Geschichten, die in der Bibel vorkommen, lasst uns wirklich versuchen, diese auch in unserem Leben wahrhaftig zu machen.
그것은 무슨 특별한 사람들의 얘기다 이렇게 생각하지 말고 우리도 도전합시다. Lasst uns nicht denken, auch das sind Geschichten für besondere Menschen, sondern lasst uns auch herausgefordert werden. 아멘. 여러분들이 천사의 음성을 들을 수 있기를 바랍니다. Ich hoffe wirklich, dass Sie auch die Stimme eines Engels hören können. 또한 우리 하나님은 이 기록된 성경 말씀을 통하여 설교를 통하여 우리에게 말씀하십니다. Auch spricht Gott durch die Bibel, durch sein Wort und durch die Predigt. 하나님은 직접 우리에게 말씀하실 수 있습니다. Gott kann direkt zu uns sprechen. 아멘. 저는 하나님의 음성을 많이 들었습니다. Ich habe oft die Stimme Gottes gehört. 제 자랑하려고 그러는 게 Das 아닙니다. erzähle ich nicht, um anzugeben. 하나님의 자녀면은 하나님의 음성을 들을 수 있어요. Wenn man ein Kind Gottes ist, dann kann man die Stimme Gottes hören. 여러분들도 하나님의 음성 듣기를 사모하시기 바랍니다. Auch Sie, sehnen Sie sich nach der Stimme Gottes. 하나님은 살아계시기 때문에 우리에게 말씀하실 수 있어요. Unser Gott ist lebendig, deswegen kann er zu uns sprechen. 저희 어머님이 살아계시기 때문에 전화를 하면은 저한테 말씀하실 수 있단 말이죠. Weil meine Mutter noch lebendig ist, kann ich ihre Stimme hören. Sie kann mich anrufen, aber ich kann ebenfalls sie anrufen. 여러분 하나님의 말씀을 듣는 것은 뭐 특별한 사람들의 얘기다 그렇게 생각하지 마시기 바랍니다. Denken Sie nicht, dass nur besondere Menschen Gottes Stimme hören. 여러분들도 사모하면 들을 수 있어요. Auch wir können diese hören. 우리도 하나님의 음성을 들읍시다. Lasst uns auch Gottes Stimme wahrnehmen. 여러분들이 하나님의 음성을 들었다는 간증을 듣기를 원해요. Ich hoffe wirklich, dass wir viele Zeugnisse in unserem Leben haben. 빌립에게 주신 하나님의 말씀을 한번 봅시다. Lasst uns mal nun das Wort Gottes, was für Philippus gegeben wurde. 빌립은 지금 사마리아에서 전도하고 있어요. Philippus hat in der Wüste evangelisiert. 많은 사람들이 구원을 받았어요. Viele Menschen wurden gerettet. 교회가 생겼어요. Kirchen wurden errichtet. 그래서 그는 지금 목회자로서 사역을 하고 있어요. Und er als Dienstältester dient für das Wort Gottes. 그런데 하나님이 거기를 갑자기 떠나라는 거예요. Und Gott spricht auf einmal durch seinen Engel, verlasse dein Ort. 여러분 사마리아 성이 지금 막 전도가 돼가지고 막 부흥하고 있는데 하나님이 떠나래요 거기를. In Samarien, die ganze Stadt wurde erweckt und er sollte dort eigentlich gedient werden, aber Gott sagt, verlasse du deinen Platz. 여러분 잘 한번 생각해 보십시오. Denken wir mal tiefgründig über diese Sache nach. 빌립이 떠나면 사역이 어떻게 되겠습니까? Wenn Philippus seinen Platz verlässt, was geschieht dann? 그리고 주님께서 이 천사를 통해서 뭐라고 말씀했냐? 사막으로 가라는 거예요. Und vor allem sagt der Engel, gehe nach Gaza, die da wüst ist. 거기는 사람이 없는 곳이에요. Dort sind keine Menschen. 하나님께서 전도하러 보내려면 사람 있는 데로 보내야 되잖아요. Wenn Gott Philippus für das Evangelium einsetzen will, dann muss er doch ihn dorthin schicken, wo Menschen sind. 여러분들이 빌립이라면 하나님의 말씀이 이해가 되겠습니까? Wenn Sie Philippus sind, können Sie das Wort Gottes verstehen? 순종할 수 있겠습니까? Können Sie dann einfach so Gehorsamkeit zeigen? 아니 하나님 나를 여기로 부르셨잖아요. Gott, du hast mich doch hierher geholt. 지금 많은 영혼들이 구원받고 Viele 있잖아요. Menschen werden doch gerettet. 그런데 사막으로 가라고 그러면 거기서 뭘 하라는 겁니까? Aber was soll ich in der Wüste? 이해하기가 어려운 말씀이죠. Es ist schwer zu verstehen. 그럼에도 불구하고 이 빌립은 즉시 주님의 말씀에 순종해가지고 광야로 갔어요. Dennoch hat Philippus auf die Stimme des Engels gehört und ging nach Gaza. 여기도 필립이 있죠, 그죠? Wir haben hier auch einen Philipp. 필립. 예, 우리 필립에게 하나님이 그렇게 말씀하시면 갈 수 있을지 모르겠어요. Ich weiß nicht, ob der Philipp das kann, der hier ist. 쉽지가 않을 거예요. Was ich damit sagen will, ist, es ist nicht einfach. 그런데 갔더니 어떤 일이 벌어졌습니까? Aber was ist dann geschehen, als er gehorchte? 거기서 에디오피아 내시를 만나가지고 복음을 전했잖아요. Er hat das Evangelium weitergegeben. 아프리카에 처음으로
복음을 전한 선교사가 누군지 아십니까? Wissen Sie, wer der erste Missionar in Afrika war? 그 사람이 바로 이 빌립이에요. Das ist Philippus. 이 에디오피아 내시는 어떤 사람입니까? Wer war dieser Mann aus Morenland? Ein Kämmerer. 이방인이에요. Er war ein Fremder, 그런데 유대교를 믿었어요. ein Heide, aber er glaubte an den christlichen Gott. 그러니까 유대교를 믿은 이방인인 거예요. Also ein Heide, der Christ wurde. 이 사람이 예수를 믿게 되었습니다. Er glaubte an Jesus. 그러니까 완전한 이방인은 아니지만은 어쨌거나 유대인 이방인이었는데 그에게 이제 이방인에게 복음이 넘어가는 거예요. Und das ist wirklich ein Ereignis, wo das Evangelium wirklich zu einem vollkommenen Heiden rübergeht. 지금 복음이 어디까지 갔습니까? Bis wohin kam das Evangelium? 사마리아까지 갔습니다. Bis nach Samarien. 사마리아에는 어떤 사람이 살고 있습니까? Welche Menschen leben in Samarien? 유대인과 이방인의 피가 섞인 사람들이 살고 있었어요. Menschen, die sowohl Juden als auch Heiden als ihre Vorfahren haben. 그런데 이방인 중에서 유대교를 믿은 사람인 내시에게 복음이 전해졌으니까 거기서 복음이 한 단계 더 간 거예요. Aber ein vollkommener Heide wurde gerettet. Das heißt, das Evangelium ist noch einen Schritt weitergegangen. 빌립이 바로 이 복음 증거에 쓰임 받은 거예요. Und für diese unglaubliche Tat wurde Philippus gebraucht. 그러니까 여러분 이 빌립의 이 에디오피아 내시에게 복음 전한 사건은 아주 기독교 역사에서 보면 아주 중요한 사건이에요. Also dieses Ereignis von Äthiopien ist wirklich sehr, sehr wichtig in der christlichen Geschichte. 이 빌립은 에디오피아가 복음화 되는데 기초를 닦은 사람이잖아요. Denn Philippus hat das Grundgerüst aufgestellt für die Heiden. 그러니까 에디오피아라는 국가를 복음화하는 것이나 마찬가지라고 볼 수 있는 거예요. Er hat quasi das ganze Land Äthiopien durch seinen ersten Schritt wirklich evangelisiert. 빌립은요, 감히 상상도 할 수 없었던 에디오피아라는 한 나라를 복음화하는 데 쓰임받은 거예요. Philippus wurde für ein ganzes Land, für Äthiopien von Gott gebraucht. Ist das nicht 그가 unfassbar? 어떻게 이렇게 Wie 쓰임받았습니까? konnte er so groß gebraucht werden? 하나님의 말씀에 순종했기 때문에. Wie konnte er den Grundstein legen? Weil er Gott gehorchte. 빌립은 이 하나님의 말씀의 순종을 통해서 하나님의 생각은 자기의 생각보다 더 놀랍고 더 치밀하고 더 명확하다는 걸 깨달았을 거예요. Philippus hat sicherlich erkannt, dass die Pläne Gottes noch perfekter, noch sicherer, noch präziser sind als seine. 여러분, 우리가 비전 여행을 끝마칠 때까지 우리의 의지나 우리의 뜻대로 하지 않기를 원합니다. Lasst uns bis zur letzten Stunde, bis wirklich die Visionsreise endet, niemals irgendetwas mit unserem eigenen Willen oder mit unserem eigenen Drang tun. 우리가 우리의 기분에 따라 행하지 말고 날마다 하나님의 말씀에 따라 행하라. Nicht so, wie wir gerade gelaunt sind, sondern immer nach dem Wort Gottes. 우리가 지난 비전 여행 동안에 우리 매일 아침에 하나님을 말씀을 묵상했죠, 그죠? In der letzten Visionsreise, als wir in Jordanien und in Israel waren, haben wir jeden Tag das Wort Gottes gelesen. 먼저 하나님의 말씀을 우리가 듣고 행동을 했습니다. Wir haben immer das Wort Gottes zuerst gehört und dann haben wir uns bewegt. 사실 여러분 그렇게 하는 게 쉽지 않았죠, 그죠? Das war nicht einfach, 왜냐하면 내 뜻을 하나님의 말씀에 복종시켜야 되잖아요. denn wir mussten unseren Willen Gottes Willen unterordnen. 내 기분은 지금 그게 아닌데. So wie ich mich fühle, ist nicht das, was Gott will. 근데 하나님의 말씀에 복종시켜야 됐잖아요. Aber wir mussten Gehorsamkeit zeigen. 내가 원하는 거는 이거였는데 하나님의 뜻은 아니었잖아요. Das, was ich wollte, war zum Beispiel Punkt A, aber Gott wollte Punkt B. 그래서 우리가 그 뜻에 복종했잖아요.
und wir mussten uns Gottes Willen unterordnen. Und das haben wir auch getan. 그랬을 때 우리가 어떤 걸 경험을 했었습니까? Was haben wir aber dann erlebt? 우리 재정적으로 부족했지만 하나님께서 부족하지 않게 하셨고요. Uns ging es finanziell eigentlich schlecht, aber Gott sorgte dafür, dass es wirklich ausreichte. 하나님께서 우리가 기대하지 않았던 사건도 일어나게 하시고요. Und er füllte uns wirklich mit Dingen auf, die wir überhaupt nicht erwartet hatten. 우리에게 놀라운 은혜를 부어주신 것을 믿습니다. Er hat uns seine unglaubliche Gnade geschenkt. 아멘. 여러분, 하나님은 우리보다 우리 자신을 더 잘 아세요. Gott kennt uns besser, als wir uns selbst kennen. 그분은 우리가 보지 못하는 미래를 미리 내다보세요. Er sieht sogar die Zukunft, die wir nicht sehen können. 그래서 우리가 하나님의 말씀을 들었을 때 이해가 되지 않는다고 할지라도 하나님의 말씀에 우리가 순종하면 하나님은 놀라운 역사를 이루실 줄 믿습니다. Und aus diesem Grund, wenn wir Gehorsamkeit Gott gegenüber zeigen, wenn es auch unglaubwürdig scheinen mag, 여러분, 우리 말씀에 순종하십시다. Gott wird dann wirklich in unserem Leben wirken. Lasst uns also Gott gehorchen. 아멘. 그러면은 하나님의 선교에 우리를 쓰임받게 하실 줄로 믿습니다. Dann wird er für die Weltmission gebrauchen. Er wird uns gebrauchen. 이번 비전 여행에도 우리가 매일 말씀을 묵상하고 그 말씀에 따라 행동하려고 합니다. Auch in dieser Visionsreise möchten wir immer unseren Willen Gottes unterordnen. 여러분들의 협력을 부탁합니다. Ich bitte Sie um Ihre Mitarbeit. 빌립이 하나님의 선교에 쓰임받았던 두 번째 원인이 있습니다. Es gibt einen zweiten Grund, weshalb Philippus von Gott gebraucht wurde. 그것은 그가 성령님의 인도를 따랐기 때문입니다. Und dieser zweite Grund lautet, weil er der Führung des Heiligen Geistes Folge leistete. 29절을 봅시다. Vers 29. 성령이 빌립더러 이르되 이 수레로 가까이 나아가라고 성령님이 말했습니다. Der Geist, der Heilige Geist aber sprach zu Philippus, gehe hinzu und halte dich zu diesem Wagen. 성령님께서 빌립에게 구체적으로 지시했습니다. 빌립은 무조건 순종했습니다. Der Heilige Geist sprach präzise zu Philippus und er gehorchte. 그랬더니 이 내시가 구약 성경 중에서도 메시아 예수에 대해 예언해 놓은 이사야의 글을 읽고 있었어요. Und was geschah dann? Der Kämmerer las Jesaja. 이 사람은 높은 직책의 사람 아닙니까? Er war wirklich sehr hochrangig. 먼 나라에 살지 않았습니까? Ein Heide aus dem fernen Land. 그런데 절기가 돼가지고 예루살렘에 왔어요. Aber er war in Jerusalem 수레를 타고. mit seinem Wagen. 그런데 이 사람은 누굽니까? 내시잖아요. Und er war ein Kämmerer, richtig? 그러니까 성전 뜰이 아니라 이방인들이 가는 뜰에서 예배 드릴 수밖에 없었어요. Und deswegen musste er in Jerusalem quasi in der heutigen Zeit gesagt Gottesdienst feiern. 그런데도 예배 드리러 갔어요. Und er hätte das eigentlich gar nicht tun brauchen, weil er so hochrangig war. Dennoch tat er das. 이건 뭘 얘기하는 겁니까? Was zeigt diese Geschichte? 하나님을 향한 그의 사랑과 열정이 얼마나 큰가 하는 걸 알 수 있는. Wie groß seine Leidenschaft gegenüber Gott war. 이 사람은 예배 드리고 수레를 타고 돌아가면서도요, 뭘 읽었습니까? 성경을 읽고 있었어요. Und obwohl es schon längst vorbei war, was las er auf dem Heimweg? Die Bibel. 여러분들 중에서 버스 타고 가면서 성경 읽는 사람 있습니까? Lesen Sie, während Sie von der Uni zum Beispiel nach Hause fahren, die Bibel im Bus? 잘 없을 것 같아요. Ich glaube, die wenigsten machen sowas. 근데 이 사람은 여러분 마차가 흔들흔들 하잖아요. 그런데 성경을 읽었어요. Und im Wagen ist es nicht wirklich gemütlich, ein Buch zu lesen. 얼마나 하나님의 말씀을 갈망하고 사모했는가를 알 수가 Wie 있잖아요. groß war wohl seine Sehnsucht nach dem Wort Gottes? 그래서 빌립은 이 사람에게 자연스럽게 접근해가지고 복음을 전하고 가다가 보니까 샘물이 있어가지고 세례까지 주게 된 거예요. Und daher konnte Philippus auf die natürliche Art und Weise ihm begegnen, evangelisieren und sogar ihn taufen. 빌립이 성령님의 인도를 따랐을 때 어떤 일이 일어났습니까? Als Philippus dem Geist
gehorchte, was geschah dann? 예수님을 가장 필요로 하는 준비된 사람을 만나게 되었습니다. Er traf jemanden, der bereit war, Jesus zu treffen. 그 사람에게 접근하는 방법, 전도할 내용까지 성령님께서 다 가르쳐 주셨어요. Wie er evangelisierte, sogar die Inhalte wurde von Gott an Philippus weitergegeben. 그래서 이 빌립이 하나님의 선교에 쓰임 받았습니다. Und daher konnte er von Gott für sein Reich gebraucht werden. 그 후에 성령님은 빌립을 인도해 가지고 아소도 지역 여러 성을 다니면서 전도하게 하셨습니다. Und danach führte der Heilige Geist weiter in Philippus und er evangelisierte unermüdlich. 그리고 가이사랴에 가게 하셨어요. Und dann war er an einem Ort. 이 가이사랴는 빌립의 그 집이 거기에 있었어요. 그러니까 집으로 돌아가게 하신 거예요. 몇 절에 나오죠? 40절. Im Vers 40 steht dies geschrieben. Philippus aber ward gefunden zu Asdod und wanderte umher und predigte allen Städten das Evangelium. 여러분 성령님은 지금 어디에 계십니까? Bis dass er kam gegen Caesarea. Wo ist der Heilige Geist jetzt? 성령님은 어디 계십니까? Wo ist der Heilige Geist jetzt? 우리 마음에 계십니다. In unserem Herzen. 아멘. 우리 마음에 계세요. Er ist bei uns. 지금도 사역하세요. Auch heute wirkt er. 지금도 우리에게 말씀하실 수 있어요. Ebenfalls heute kann er zu uns sprechen. 우리도 성령님의 음성을 들을 수 있어요. Ebenso können wir die Stimme Gottes hören. 이거는 빌립만 들을 수 있는 게 아니에요. Das ist nicht nur auf Philippus zu reduzieren. 빌립의 마음속에만 성령님이 있습니까? Nicht nur im Herzen Philippus ist er, 우리의 마음에도 성령님이 sondern auch in 계시잖아요. unserem Herzen. 우리도 들을 수 Auch 있어요. wir können seine Stimme hören. 우리도 들어야 됩니다. Auch wir müssen die Stimme des Heiligen Geistes hören. 우리도 성령님의 인도를 받읍시다. Lasst uns auch die Führung des Heiligen Geistes jeden Tag erhalten. 아멘. 우리가 아멘하고 도전해 봅시다. Wir müssen Amen sagen und 성령님 내 안에 계시지 않습니까? denn der Heilige Geist ist in uns. 내게 감동을 주세요. Er schenkt uns immer wieder. 내게 말씀해 주세요. Er spricht zu uns. 나를 인도해 Er 주세요. führt uns. 여러분들이 도전하면은 성령님의 음성을 들을 수 Wir 있어요. müssen nur auf ihn hören. 아멘. 우리 도전합시다. Lasst uns wirklich auf ihn hören. 하나님 왜 빌립에게만 말씀하십니까? 내게도 말씀해 줘. Vater, du kannst auch zu mir sprechen. Sprich du persönlich zu mir. 그래서 성령님의 음성을 들었다고 여러분들 간증할 수 있기를 바랍니다. Ich möchte wirklich, dass wir viele Zeugnisse in unserem Leben haben. 그래서 우리도 하나님의 선교에 쓰임 받도록 하십시다. Lasst uns wirklich für die Weltmission von Gott gebrauchen. 여러분 바라기는 이번 비전 여행을 통해서 우리가 성령님의 음성을 듣기를 Ich 원합니다. wünsche mir wirklich von ganzem Herzen, dass wir die Stimme des Heiligen Geistes 성령님께서 인도하시는 걸 우리가 듣기를 dass wir 원합니다. erleben, wie wir von ihm persönlich geführt werden. 자, 우리 인생이 끝나면은 우리는 하나님 앞에 서게 됩니다. Wenn unser Leben hier auf dieser Welt endet, dann stehen wir vor Gott. 만약에 우리가 살아있을 때 이 우주의 역사가 끝난다면은 우리도 그 하나님 앞에 또 서게 될 것입니다. Aber wenn wir noch leben und Jesus kommt wieder, dann werden wir auch vor dem Urteil Gottes stehen. 그때 우리가 주님 앞에 내놓을 게 뭐겠습니까? Was haben wir dann Gott vorzuweisen? 우리가 영혼을 구원하기 위해서 기도하고 애쓰고 그리고 구원받은 영혼들이 우리의 상급이 될 것입니다. All unsere Mühen für die Nichtchristen, all unsere Gebete für unsere Brüder und Schwestern, das werden wir Gott vorweisen. 우리의 자랑이 될 것입니다. Darauf können wir wirklich uns basieren. 여러분 우리가 하나님의 선교에 쓰임 받읍시다. Lasst uns für Gottes Reich gebraucht werden. 우리의 학업이 하나님의 선교에 쓰임 받읍시다. Unser Studium sollte auch nur dafür gebraucht werden. 우리의 직장이 하나님의 선교에 쓰임 Unsere 받읍시다. Arbeit, die wir tun. 그것을 목적을 두고 하십시다. Unser Ziel muss ganz klar sein auf dieser Welt. 그래서 우리가 주님 앞에 섰을 때 놀라운 주의 칭찬과 상급을 누릴 수 있기를 바랍니다. Nur so werden wir Lob von Gott erhalten und kein Tadel. 여러분 우리가 빌립이 됩시다. Lasst uns alle Philippus sein. 하나님께서 여러분들을 빌립처럼 쓰실 줄 믿습니다. Gott wird uns gebrauchen, wenn wir Glaube haben. 여러분들을 통해서 하나님의 선교가 놀랍게 이루어질 줄로 믿습니다. Durch uns wird Gott arbeiten. Er wird durch uns wirken. 아멘.